Hallo ihr Lieben und herzlich willkommen zu einem neuen Video von mir. Einige von euch haben mit Sicherheit jetzt schon darauf gewartet und zwar geht es heute ja um meinen Geburtsbericht. Am 10.09.2019 ist unser zweiter Sohn zur Welt gekommen und ja, ich möchte euch einfach so ein bisschen erzählen, wie die Geburt abgelaufen ist, falls ihr neu auf meinem Kanal seid. Es lief letztendlich jetzt leider auf einen Notkaiserschnitt hinaus. Es war also ein nicht ganz so schönes Erlebnis. Ich muss auch wirklich sagen, es fällt mir jetzt ein bisschen schwer, ja, darüber zu reden. Mittlerweile sind 4 Wochen vergangen, aber man muss sowas wirklich erstmal verarbeiten. Und falls ihr jetzt gerade irgendwie kurz vor einer Geburt steht, dann würde ich euch doch jetzt bitten, ja, dieses Video vielleicht nicht unbedingt zu Ende zu schauen. Ich möchte hier niemandem Angst machen, das auf gar keinen Fall. Und es läuft auch wirklich jede Geburt ganz individuell ab. Zum Beispiel bei unserem ersten Sohn war es eine wirklich wunderschöne Geburt, eine Traumgeburt. Und gerade jetzt auch so im Vergleich denke ich sehr gerne daran zurück. Aber ja, ich kenne das von mir selber, wenn man so kurz vor einer Entbindung irgendwie sich so Horrorgeschichten, sage ich mal, anhört, dann gibt einem das irgendwie nicht so ein schönes Gefühl. Und genau, also ihr könnt natürlich selber entscheiden. Und ich erzähle euch jetzt einfach, was da genau abgegangen ist. Und ja, keine Ahnung, sagt man das so? Viel Spaß mit dem Video. Ja, ich weiß gar nicht so recht, wo ich anfangen soll. Also fangen wir doch mal von vorne an. Also ich war ET+9, das war ein Sonntag und da habe ich einen Wehen-Cocktail zu mir genommen. Den habe ich damals auch schon bei unserem ersten Sohn genommen und ja, mit Erfolg, denn in der Nacht ist es dann tatsächlich auch losgegangen, mir ist die Fruchtblase geplatzt und so weiter und so fort. Und deshalb wollte ich das auch diesmal nicht unversucht lassen, denn bei uns ist es so, dass man ab ET+10 vom Krankenhaus her eingeleitet wird und das wollte ich gerne umgehen und genau deshalb habe ich es diesmal auch wieder mit so einem Wehen-Cocktail versucht. Das muss auch jeder wirklich für sich selber entscheiden. Wie gesagt, ich hatte damit sehr gute Erfahrungen gemacht und wollte das deshalb gerne auch diesmal probieren. Ja, den habe ich dann am Sonntag zu mir genommen und eigentlich ja, soll der halt ja nur bewirken, dass die Darmtätigkeit angeregt wird und somit natürlich auch Wehen erzeugt werden. Ich muss auch dazu sagen, ich hatte die ganzen Wochen immer schon Wehen, teilweise auch recht stark. Wir sind eigentlich auch immer davon ausgegangen, dass unser kleiner Mann sich früher auf den Weg macht, weil die Anzeichen dafür einfach schon da waren. Aber gut, letztendlich sind wir dann doch noch so weitergekugelt. Und auf jeden Fall hatte ich dann, wie gesagt, diesen Wehen-Cocktail zu mir genommen. Das war Sonntagabend. Und wir sind dann um kurz nach 12, glaube ich, ins Bett gegangen. Und ab 2 Uhr bin ich wach geworden. Also in der Nacht von Sonntag auf Montag mit Wehen. Und diese Wehen waren auch wirklich schon recht stark, so dass ich auf jeden Fall nicht mehr schlafen konnte. Ich bin dann aufgestanden. Ich habe das Ganze auch mit meiner Kamera begleitet. Also ich kann euch das Video hier oben gerne noch einmal verlinken. Da sieht man dann auch nochmal, ja, wie das so war zu der Zeit. Und genau, also ich bin dann ins Badezimmer und musste die teilweise auch schon echt veratmen, diese Wehen. Hatte dann auch nochmal überlegt, ob ich jetzt baden gehe, weil ich mir so unsicher war, weil oft sagt man, gerade beim zweiten Kind kann es auch mal ganz schnell gehen. Und ich wusste jetzt nicht, ja, soll ich meine Sachen packen, meinen Mann wecken und dann machen wir uns bald auf den Weg oder warte ich jetzt einfach noch ab? Ich habe mich dann für Variante 2 entschieden, bin dann sogar später nochmal ins Bett gegangen und nochmal kurz eingeschlafen. Und ja, als ich dann wach geworden bin, war der ganze Spuk vorbei. Ich hatte keine Wehen mehr und war echt so ein bisschen, ja, frustriert deswegen. Hatte mir dann nochmal eine warme Badewanne eingelassen, in der Hoffnung, dass ja, die Wehen zurückkommen, aber das war dann leider nicht der Fall. Und ja, so habe ich dann meinen Mann, ich glaube, gegen 8 Uhr geweckt. Unser Sohn hatte provisorisch die Nacht sowieso schon mal bei meinen Eltern verbracht, weil wir halt damals mit diesem Wehen-Cocktail so gute Erfahrungen gemacht haben. Und falls es dann halt losgeht, damit er ja gut versorgt ist schon mal. Auf jeden Fall habe ich dann um 8 Uhr morgens meinen Mann geweckt. Der hat von all dem überhaupt gar nichts mitbekommen. Und
ja, ich hatte ihnen dann halt erzählt, dass ich halt Wehen hatte und jetzt ist alles weg und ich war total frustriert. Wir haben dann gefrühstückt und ich hatte die ganze Zeit aber trotzdem noch so leichtes Ziehen im Unterleib, wirklich wie so Periodenschmerzen. Die wurden dann auch wieder stärker und auf einmal kamen die Wehen dann auch zurück. Und ich hätte an dem Montag dann eigentlich ich glaube 11 Uhr war es, einen Frauenarzttermin gehabt, einen regulären zum CTG schreiben und einfach zur Kontrolle. Und ja, da wollten wir dann jetzt hinfahren, hatten uns schon auf den Weg gemacht. Und im Auto habe ich dann gesagt, ich glaube, wir fahren lieber direkt ins Krankenhaus, weil die Wehen halt immer stärker wurden. Und vom Gefühl her habe ich gedacht, okay, es könnte jetzt bald losgehen, also lass uns lieber ins Krankenhaus fahren. Ja, das haben wir dann auch getan und mal gucken, wie lange er jetzt schläft. Malio schläft hier übrigens gerade. Das haben wir dann auch getan. Und ja, dann sind wir da angekommen. Da war dann eine Hebamme, die kannte ich schon von den Terminen davor. Und genau, die hatte uns da dann halt gleich empfangen. Und die meinte dann auch, ja, wir sind ja heute sowieso bei ET+10, das heißt, es wird heute auch, würde auch eingeleitet werden. Und da ich ja Wehen schon hatte, wurde erstmal CTG geschrieben und da waren auch Wehen zu sehen. Allerdings ja, haben die absolut gar nichts am Muttermund bewirkt. Und da ging das schon alles los, was ich halt so befürchtet hatte, denn ja, Malio war von Anfang an noch nicht fest im Becken. Es hieß die ganzen Wochen oder die ganzen Tage vor ET schon immer, der ist noch nicht geburtsreif, der Befund ist nicht geburtsreif, am Muttermund hat sich nichts getan und das Kind ist nicht fest im Becken. Und das hat mir schon die ganze Zeit Sorgen bereitet. Und ja, man sagt oft bei Zweitgebärenden rutschen die erst später ins Becken. Das hatte mir sowohl mein Frauenarzt als auch die im Krankenhaus gesagt, aber trotzdem hatte ich die ganze Zeit irgendwie ein schlechtes Gefühl dabei. Und ja, so war ich dann halt da am CTG. Die Wehen, hieß es, bewirken nichts, Muttermund hat sich auch nichts getan und sie hat natürlich geguckt und er war immer noch nicht fest im Becken. Und dann hieß es, ja, dann werden wir jetzt einleiten. Das, was ich überhaupt nicht wollte, wo ich so wirklich Angst vor hatte, weil man da oft schon so schlimme Sachen gehört hat, wobei ich jetzt auch von Freundinnen andere Geschichten kenne. Also es kann trotzdem auch mit einer Einleitung ja, schön und schnell gehen und genau. Ja, Entschuldigung, ich kriege hier echt trockene Lippen und ich muss zwischendurch auch immer ein bisschen was trinken. Ja, und dann hieß es, wir werden mit einem Pulver einleiten. Beim Wehentropf ist es wohl so, der bewirkt erst wirklich was, wenn der Befund auch geburtsreif ist und das war ja bei uns nicht der Fall. Und dieses Gel, was man vor den Muttermund gelegt bekommt, ich glaube, das wird bei uns im Krankenhaus gar nicht angeboten, wenn ich das jetzt richtig verstanden habe. Auf jeden Fall wollten die dann mit so einem Pulver einleiten, das wird unter die Zunge gelegt und genau. Da habe ich erst eine halbe Dosis von bekommen. Lasst mich lügen, 25 Milligramm. Also auf jeden Fall die halbe Dosis ja, anstatt die ganze, weil wir das erstmal so antesten wollten. Ja, und dann habe ich, das ist so ein Pulver, das habe ich unter die Zunge bekommen, das löst sich dann so auf. Und in der Zeit wurde dann CTG geschrieben, eine halbe Stunde. Und ja, da hat man dann halt schon so ein bisschen gesehen, dass das ja so ein bisschen anschlägt. Und nach dieser halben Stunde CTG sollte ich dann noch spazieren gehen. Und dann einfach wiederkommen. Und wenn bis dahin die Wehen, also ich glaube eine Stunde sollte ich spazieren gehen, wenn bis dahin die Wehen nicht ja, noch stärker werden, dann würden wir noch die zweite Dosis an Pulver nehmen. Ja, dann waren wir halt spazieren und ich hatte auch Wehen und ja, wir sind dann irgendwann wieder hochgegangen, wieder in den Kreissaal, also zum CTG schreiben. Und da hieß es dann, ja, es sind Wehen da, die sind auch wirklich jetzt schon stärker, aber immer noch nicht stark genug. Aber mit diesem Befund, also dadurch, dass ich jetzt schon stärkere Wehen hatte, wollten sie mir jetzt nicht noch eine zweite Dosis von diesem Einleitungspulver geben. Und es war dann auch schon relativ spät, also wir hatten dann einen späten Nachmittag. Ich glaube, es war dann so 17, 18 Uhr und dann hieß es, ich soll ja, spazieren gehen und einfach abwarten. Ja, und ich hatte dann in der Zwischenzeit auch schon mein Zimmer bekommen. Ich hatte Glück, ich hatte die ganze Zeit über ein Einzelzimmer, also da bin ich echt dankbar drüber. Das war mit das Positivste überhaupt an dieser ganzen Geschichte. Naja, auf jeden Fall war es dann so, dass mein Mann da natürlich nicht schlafen durfte, obwohl das Zimmer Platz gehabt hätte, aber gut,
es kann natürlich immer mal sein, dass da nochmal eine andere Frau kommt und ja, deshalb ging es nicht. Mein Mann ist dann um 20 Uhr ungefähr nach Hause gefahren. Ich hatte die ganze Zeit über Wehen und ja, wir sind dann so verblieben, dass wenn es stärker wird, dann würde ich mich bei ihm melden. So, um 22 Uhr ungefähr hatte er mir dann geschrieben, er kann nicht schlafen und ich hatte gesagt, ja, ich kann auch nicht schlafen und dass ich auch, dass die Wehen stärker werden. Ja, und dann bin ich zur Toilette gegangen und auf einmal war da ganz viel Blut. Also da habe ich natürlich gleich Panik bekommen und geklingelt. Dann kam die Schwester und sagte, ja, das wäre dann wohl der Schleimpropf, der sich jetzt löst und dass es ja ein gutes Zeichen sei. Und da war ich auf jeden Fall erleichtert, habe mich auch so ein bisschen gefreut und habe dann aber beschlossen, dass ich doch mal nochmal ja, nach oben gehe in den Kreissaal, um CTG schreiben zu lassen, weil die Wehen halt auch deutlicher spürbarer geworden sind. Und da hat mich dann eine Hebamme empfangen, die kannte ich bereits von der ersten Geburt von meinem Sohn, die war auch bei dieser Eröffnungsphase halt mit dabei und dann dachte ich, okay, das ist jetzt ein gutes Zeichen. Ja, und mit der, also die hat mich dann erstmal an CTG auch wieder angeschlossen und dann waren auch wieder Wehen zu sehen und ja, ich hatte dann in der Zeit mit meinem Mann telefoniert und wir sind dann so verblieben, dass er, wenn er möchte, kann er ruhig herkommen, weil ich kann nicht schlafen, er kann nicht schlafen und es könnte ja auch theoretisch schnell losgehen. So, dann ist er auch hergekommen und ja, die Zeit ist vergangen und ungefähr, ich sag mal, um 2 Uhr nachts waren die Wehen dann noch eine Nummer stärker und dann bin ich wieder in den Kreissaal gegangen und gerade angekommen, also mein Mann war dann schon da, gerade angekommen im Kreissaal hat es auf einmal Platsch gemacht und ich habe eine ganze Menge Fruchtwasser verloren, habe sofort Panik bekommen, weil es ja immer hieß, wenn das Kind nicht fest im Becken ist, dann muss ich mich sofort hinlegen, weil die Nabelschnur natürlich irgendwie dazwischen rutschen könnte. Und ich habe dann zu der Hebamme gesagt, was soll ich machen? Soll ich mich jetzt hinlegen oder nein, ich soll stehen bleiben, das soll einfach laufen. Und das kam mir schon irgendwie komisch vor, weil es hieß immer, ich solle, wenn die Fruchtblase zu Hause platzt, mich sofort hinlegen und liegend ins Krankenhaus transportiert werden, weil er halt so hoch noch sitzt und nicht im Becken. Ja, und ja, so ging die Geburt dann aber eigentlich auch los und dann auch wirklich, ja, Schlag auf Schlag hatte ich Wehen, die so heftig waren, dass, ja, also es waren echt krasse Schmerzen. Klar, so eine Geburt ist immer schmerzhaft und das war es auch bei meiner ersten Geburt. Auch unter den Wehen hatte ich da auch Schmerzen, aber nicht so. Das war einfach, das war so ein krasser Schmerz, also wirklich. Und ich bin ein nicht schmerzempfindlicher Mensch, also kann ich von mir, glaube ich, echt behaupten. So, und dann hieß es immer schon, positionier dich mal anders, das gefällt dem Kleinen nicht so gut und immer sind die Herztöne abgefallen, schon ziemlich von Anfang an und ja, ich hatte das Ganze dann erst versucht so im Stehen zu veratmen, die Wehen und sollte mich dann aber so aufs Bett hocken. Ich hatte dann so einen Gebärhocker bekommen, da habe ich mich so raufgelehnt und habe dann so versucht, die Wehen zu veratmen, bis wir irgendwann überhaupt die richtige Position gefunden haben, wo dann nicht ständig die Herztöne abgefallen sind. Und das war irgendwie schon, das kam mir schon so komisch vor. Und ja, so ging es dann auf jeden Fall weiter. Die Schmerzen wurden immer unerträglicher und da habe ich gesagt, wie sieht's aus, was ist da am Muttermund? Und es hat sich einfach nichts getan. Und ja, letztendlich habe ich sie dann gefragt, was haben wir jetzt für Möglichkeiten? Was können wir machen? Ich kann nicht mehr. Können wir einen Kaiserschnitt machen? Und dann hieß es, nein, auf gar keinen Fall. Dieses Kind kommt jetzt natürlich zur Welt und ein Kaiserschnitt ist gar keine Option, hieß es. Und bis dato, muss ich dazu sagen, war er immer noch nicht im Becken, also fest im Becken. Er war immer noch abschiebbar. Und ich habe unter jeder Wehe, habe ich ihn gemerkt, wie er sich in mir gedreht hat. Es war so ein ganz, ganz schreckliches Gefühl. Also weil er so... Ja, er war einfach noch ganz locker in mir drin und hat sich bewegt und das war nicht schön, war kein schönes Gefühl. Ja, auf jeden Fall habe ich dann gesagt, gut, dann hätte ich gerne PDA und daraufhin sagte die Hebamme dann auch, nee, das machen wir nicht,
komm, wir versuchen erstmal was anderes. So, und dann hat sie mir irgendwie so einen Tropf gegeben. Ich weiß nicht, ob es ein Buscopan-Tropf war. Ich glaube nicht, weil das hat mich dann so ein bisschen benebelt oder sollte mich benebeln. Und ja, es wurde dann ein bisschen besser. Also nicht berauschend, aber es wurde ein bisschen besser, ein bisschen aushaltbarer. Und ja, so habe ich die Wehen halt alle verarbeitet und irgendwann hat sich dann auch endlich mal was am Muttermund getan und ja, gegen 6 Uhr, oh Gott, das Video wird so lang, tut mir leid, gegen 6 Uhr war dann Schichtwechsel und, ich muss mal einmal rüber gucken hier, gegen 6 Uhr war dann Schichtwechsel und ja, dann kam meine Hebamme, die mich halt die ganze Zeit begleitet hatte mit, ich glaube, 4 oder 5 anderen Hebammen und meinte, kennst du hier eine von? Und dann hatte ich gesagt, ja, die habe ich schon mal gesehen. Und dann dachte ich, okay, dann wird die mich auch jetzt gleich weiter begleiten. Aber nö, dann kam auf einmal eine ganz andere. Und zwar war das, ja, eine ganz junge Frau, sage ich mal. Ich glaube, die war noch nicht ganz so lange ausgelernt. Und das hat mir schon so ein bisschen Angst gemacht, weil ja während der ganzen Geburt immer, Entschuldigung, ich habe es vergessen zu sagen, immer wieder auch die Herztöne abgefallen sind. Also immer wieder. Ich musste dann ständig immer Position wechseln. Auf jeden Fall kam dann diese jüngere Hebamme und ich hatte gleich nicht so ein gutes Gefühl. Ja, die hat sich dann den Muttermund angeschaut und hat das irgendwie gar nicht so richtig hinbekommen. Sie musste dann noch eine Kollegin dazu holen, weil sie jetzt nicht sagen konnte, wie weit der Muttermund auf ist. Ja, keine Ahnung. Auf jeden Fall fing es da erst so richtig an. Also ich sollte dann nochmal irgendwie die Position wechseln. Genau, ich war glaube ich in der Hocke noch wieder und sollte mich dann auf den Rücken legen, genau, weil sie dann nach dem Muttermund geschaut hatte. Genau so war das. Und ja, dann sollte ich auch in dieser Position bleiben, warum auch immer. Denn auf einmal hieß es, ja, das ist wohl ein Sterngucker. Und das ist auch der Grund, weshalb die Herztöne immer so abfallen. Ja, und dann sollte ich in dieser Position verharren und auf einmal waren gar keine Herztöne mehr zu hören. Und irgendwie brach dann so ein bisschen ja, Panik bei dieser Hebamme aus. Die holte dann schnell eine Kollegin dazu und auch die hatte dann erstmal gar nichts mehr gefunden. Dann wurde mir so eine Klammer an den Finger gemacht, um zu schauen, ja, wie es bei mir jetzt so aussieht, glaube ich. Oh, Entschuldigung, dass es jetzt so ein bisschen wirr ist, aber ja, irgendwie war es das auch. Und ja, auf jeden Fall kam dann noch diese Kollegin dazu und auch die konnte den Herzton jetzt nicht so richtig wiederfinden. Und dann haben sie bei Malio, ja, ich weiß nicht genau, wie man es nennt, auf jeden Fall haben sie ihm irgendwas an den Kopf gemacht. Also in mir rein und ihn an den Kopf gemacht. Mit so ich glaube, ihm wurde da so eine Ione oder so an den Kopf gemacht, um da halt die Herztöne zu messen. Und da wurde dann auch festgestellt, dass diese sehr schlecht sind. Ja, und dann wurde es auf einmal ganz hektisch. Irgendwie kamen zig Leute in den Raum. Ich weiß das jetzt alles auch nur so ein bisschen von Roberts Erzählung, weil ich zu der Zeit echt schon ziemlich weg war irgendwie. Ich war irgendwie weg, also total benebelt. Und auf einmal kam eine Frau rein und sagte, ihrem Baby geht es sehr schlecht. Wir müssen jetzt einen Notkaiserschnitt machen. Und ja, in dem Moment war ich irgendwie, ganz ehrlich, muss ich ganz ehrlich sagen, ein bisschen erleichtert, weil ich wusste, jetzt ist das gleich alles vorbei, auch dieser ganze Schmerz ist dann gleich vorbei und ja, dann ist er gleich einfach bei mir. Und ja, ich weiß dann nur noch, dass ich, also auf einmal sind alle in diesen Raum gekommen und haben mich ausgezogen. Ich musste meine Ohrringe abmachen, meine Kette haben sie komischerweise vergessen. Ist mir hinterher aufgefallen. Dann habe ich so einen kleinen Schnaps bekommen. Ja, kein Schnaps, das war natürlich irgendein Medikament. Und sollte mich dann ausziehen. In der Zeit hat mir dann jemand einen Kittel irgendwie übergezogen. Und dann sollte ich von dem Bett, wo ich drauf lag, mich auf so eine Liege selber noch
raufhieven, was gar nicht so einfach war, weil ich hing quasi an diesem Tropf. Bei Malio war auch noch immer dieses Ding am Kopf dran, also so richtig bewegen konnte ich mich nicht. Auf jeden Fall musste ich mich dann irgendwie da raufhieven. Und ja, dann sind wir halt in diesem anderen Raum gefahren. Also ich lag dann halt auf dieser Liege und habe an die Decke geguckt und ja, wir sind da durch den Gang oder durch die Gänge gefahren und wie in so einem Film, man sieht nur noch so Lichter und ja, und dann waren wir in diesem Raum und dann haben sie mich ganz schnell ausgezogen irgendwie, haben mich voll gespritzt mit Jod, also das ging wirklich alles so schnell, das, keine Ahnung, ich habe überhaupt gar kein Zeitgefühl dafür und ja, in der anderen Zeit hat mir dann jemand eine Maske aufs Gesicht gehalten und dann hieß es so, sie schlafen jetzt gleich ein, also es war unter Vollnarkose. Ja, und was dann war, weiß ich nicht mehr. Ich habe keine Ahnung. Also ich weiß es nur von Robert jetzt so, das hat er auch in einem meiner letzten Videos erzählt, die Geburt, verlinke ich euch hier oben, dass ja, er halt in dem Raum geblieben ist, wo wir halt als erstes waren. Er durfte jetzt natürlich nicht mit und musste dann halt warten und ja, alle sind aus diesem Raum mit mir und er stand da dann wie blöde quasi und wusste gar nicht, was los ist. Und ja, dann ist er irgendwann wieder in den Gang, weil sich gar nichts getan hatte und hat dann mal gefragt, was ist jetzt los, was passiert hier, wo ist meine Frau, wo ist mein Kind? Und da hieß es nur, ja, dass der Kleine noch irgendwie feststeckt. Das dauert alles noch ein bisschen und ja, dann haben sie ihn so abgewimmelt und wieder aufs Zimmer geschickt quasi. Und ja, der war natürlich auch fix und fertig, weil man dann ja auch so einen Schrei erwartet. Also dass diese OP muss ja unmittelbar in der Nähe irgendwie stattgefunden haben, weil ja, davor war auch schon mal so ein Notkaiserschnitt und da hat man das Baby dann letztendlich schreien hören und darauf hat Robert jetzt quasi auch gewartet und ja, um 6:49 Uhr ist er dann letztendlich geboren. Also es ging dann wirklich ja alles ziemlich schnell. Also um 6 Uhr war, wie gesagt, Schichtwechsel. Und ja, Robert hat ihn dann wohl entgegengenommen. Und mich haben sie dann auf die Intensivstation geschoben. Dort bin ich dann irgendwann wach geworden. Ich glaube, es war so 9 Uhr oder so. Also musste ich ja doch ganz schön lange noch geschlafen haben. Und ja, irgendwann kam Robert dann zu mir und hatte dann Malio im Arm. Und dann durfte ich ihn das erste Mal nehmen und ja, es ist halt was ganz anderes, wenn man auf einmal aufwacht und dann kriegst du hier so dein Baby in den Arm, als wenn unter einer normalen Geburt, wie es jetzt bei unserem ersten Sohn war, wo man halt einfach dabei ist und das alles so richtig mitbekommt. Und ich weiß jetzt einfach gar nicht, was da passiert ist. Also es ist einfach so ein komisches Gefühl und weiß ich nicht, man ist einfach nicht Herr seiner Sinne gewesen und das Wichtigste oder unser Glück war jetzt natürlich, dass es dem Kleinen gut ging, also ja, seine Werte waren direkt nachdem er auf der Welt war, waren seine Werte wirklich super, das war natürlich toll, das war das Allerwichtigste, aber ja, trotzdem war es irgendwie, ich weiß nicht, also für mich ist das so ein ganz, ganz komisches Gefühl und ich musste echt erstmal drauf klarkommen. Also es hört sich jetzt für Außenstehende, die sowas noch nicht mitgemacht haben, vielleicht total bescheuert und dramatisch an, aber ja, es ist einfach, man muss sowas erst verarbeiten. Das ist wirklich so. Und ja, mir ging es danach ja auch nicht so gut. Das habe ich jetzt auch alles erst im Nachhinein erfahren, dass ich scheinbar unter der Geburt oder unter der OP sehr viel Blut verloren habe. Ich hatte dann so einen geringen Eisenwert und war daraufhin, ich war ein körperliches Wrack, ehrlich. Also ich war
in einem anderen Körper. Ich bin da hingegangen als junge schwangere Frau und bin dann einfach nur noch eine alte, schrumpelige Frau gewesen. Also, keine Ahnung. Ich war auf einmal in einem anderen Körper. Ja, und jetzt ist es so, dass ja, die Werte werden besser. Mir geht es mittlerweile auch besser. Ich kann langsam darüber reden. Vor ein paar Wochen oder vor 2, 3 Wochen wäre das hier noch tränenreicher geworden wahrscheinlich. Aber ja, ich bin gerade selber überrascht. Eigentlich, wenn ich viel am Stück rede, dann habe ich immer so einen heftigen Frosch im Hals. Und mir tut ja allgemein der ganze Hals hier noch weh. Wenn ich so gucke, also ungefähr ab dieser Höhe, tut mir der ganze Hals weh. Ich denke mal, das kommt von diesem Schlauch, diesem Beatmungsschlauch. Und eigentlich kann ich gar nicht lange am Stück reden. Das wundert mich jetzt gerade. Deshalb hatte ich mir nicht extra Wasser hier hingestellt. Aber ja. Ich hoffe, ich habe jetzt nichts vergessen. Das war aber jetzt eigentlich, ja, alle Fakten so. Ja, und das war jetzt mein Geburtsbericht. Ich bin gerade echt stolz auf mich selber, dass ich doch so gut jetzt mittlerweile darüber reden kann. Und an alle Betroffenen, sage ich mal, die so einen Notkaiserschnitt hinter sich haben und denen es damit auch nicht so gut geht, kann ich euch nur mit auf den Weg geben. Ihr müsst ganz viel darüber reden, sei es mit der Familie, mit eurem Partner, das hat mir auch sehr geholfen, oder mit Betroffenen, wenn ihr irgendwelche Frauen kennt, bei denen es auch so war, dann redet darüber und das tut wirklich gut. Und was ich jetzt auf jeden Fall nochmal machen werde, ist meinen Geburtsbericht vom Krankenhaus anfordern, weil mich das einfach so sehr interessiert, was da genau passiert ist. Also das ist dieser Punkt, der mich am meisten stört, dass ich nicht weiß, wie ist das passiert, wie sah das aus oder so die ersten Schreie. Klar, das kann mir auch keiner mit so einem Geburtsbericht wiedergeben, aber ich möchte einfach wissen, wie das da abgelaufen ist. Und genau, den werde ich mir jetzt nochmal anfordern. Das könnt ihr machen bei eurem Krankenhaus. Und ja, ich hoffe, dieses Video ist nicht ganz so lang jetzt geworden, obwohl ich glaube schon. Und ja, möchte mich bedanken, dass ihr zugeschaut habt. Und auch nochmal danke für all eure Glückwünsche und eure lieben Worte und ja, eure Erfahrungsberichte. Ja, und dann würde ich sagen, bis zum nächsten Mal. Macht's gut. Tschüss.